Mit dem Ei auf unseren Füßen bewegen wir uns wie Seiltänzer. Wir drängen uns dicht aneinander. Wie ein Sturmwirbel rollen wir uns zu einem großen Körper zusammen. Wir werden standhalten. Während dieser Zeit wandern wir weiter. Wie schon immer. Auf dem Rücken des Ozeans, zu dem wir den Eingang suchen. Welch bittere Ironie. Unter dem Eis schwimmen die Fische. Über das Eis hinweg heult der Sturm. Und wir gehen weiter, vom Hunger gepeinigt, und erdulden ihn. Wir sind da. Endlich. Der Ozean. Thank you.
Wasser streichelt uns. Überall zeigt uns das Licht den Weg durch die Abgründe. Nur noch durch die blaue Tür der Tiefe. Dort ist der Tisch gedeckt. Zeit zu Zeit bringt uns der Wind ein wenig frischen Schnee gegen den Durst. Seit 3 Monaten haben wir nichts gegessen. Wir fordern den Winter heraus, gehen an unsere Grenzen. Einige von uns überschreiten die unsichtbare Linie zwischen Leben und Tod. Sie schlafen ein. Langsam bedeckt der Schnee ihren Körper. Nichts wird von ihnen übrig bleiben. Es wird Nacht. Wir beugen uns unter dem Sturm. Eine namenlose Kälte beherrscht uns. Doch wir halten durch. Wir trotzen dem Sturmgott. Wir sind zusammengeschweißt. Stark. Wie der Panzer einer Schildkröte. Die Töchter der Nacht lassen ihre schönsten Schleier um die Sterne flattern. Sie laufen über den Himmel. Tanzen zum Gesang des Windes. Nur Mut, gebeugtes Volk. Ihr Reigen wird die Sonne, die dich vergessen hat, vom Ende des Himmels zurückholen. Wie sanft das Meerwasser ist. Genießen wir den Ozean so lange wie möglich.